السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم Die Botschaft, mit der der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf die Welt erschien, hatte den Zweck, den Glauben an den einen Gott zu etablieren, ihn anzubeten und seine Einheit auf der Welt zu etablieren und sich darum zu bemühen und die Rechte seiner Schöpfung zu erfüllen und danach zu einer einheitlichen Gemeinde zu werden, wie Brüder. Doch heute ist trotz dieser Lehre, dass wir an das Glaubensbekenntnis festhalten, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, glauben und davon überzeugt sind, herrscht in uns Zwiespalt und keine Einheit. Unsere Taten sind nicht so, wie sie es gemäß der Lehre sein sollen, die wir verkünden. Resultierend daraus, wenn wir darauf die Situation der muslimischen Welt betrachten, so ist dies äußerst besorgniserregend. Auch wenn einige islamische Länder viele Mittel und Ressourcen besitzen, doch trotz dessen haben sie im Vergleich zu den anderen Mächten der Welt weder große Stellung noch irgendeine Bemühung in Bezug, seinen Glauben zu steigern. Und noch begeben sie sich auf den Pfad der islamischen Lehren. Die Mühe, die sein sollte, ist nicht zu sehen. Das Resultat ist klar zu sehen, wie ich auch schon bereits zuvor mehrfach gesagt habe, dass dann auch Externe davon Nutzen ziehen. Daher sollten muslimische Regierungen, Politiker und Monarchien, anstatt nur ihre eigenen persönlichen Interessen zu verfolgen, sich darum bemühen, als islamische Gemeinschaft eine Einheit zu bilden und sich dafür nach Kräften einsetzen. Nur wenn dies geschieht, werden wir uns vor den Angriffen der Welt schützen, unsere Würde bewahren und die islamfeindlichen Mächte daran hindern können, Zwietracht unter uns zu sehen. Zu diesem Zweck müssen wir auch darüber nachdenken, welche Vorkehrungen Allah in dieser Zeit getroffen hat. Was ist dieses göttliche System, durch dessen Befolgung oder Anerkennung wir uns vor diesen Dingen schützen können und eine geeinte Gemeinschaft werden können? Die Vorkehrung Allahs besteht darin, dass er den verheißten Messias gesandt hat, damit dieser eine geeinte Umma bildet. Daher sollten wir auch diesen Punkt beachten, wenn wir darüber nachdenken,
also die muslimischen Länder, erst dann werden sie all das Groll und Unheil, was gegen sie ist, sich davor schützen können. Als Ahmadi-Muslime ist es unsere Mühe und unsere Anstrengung und unser Gebet, dass Allah die muslimische Umma vereint und sie vor den Konflikten und Grausamkeit bewahrt, unter denen sie heutzutage zerrieben wird. Ich spreche schon seit geraumer Zeit über die Weltlage. Zunächst dachte man, dass vielleicht nur Europa und andere westliche Länder die Ursache für diese Zustände seien. Zwar sind sie eine Ursache, aber auch die islamischen Länder selbst sind eine Ursache. Zu diesem Zweck haben jene westlichen Mächte zunächst Unruhe in den islamischen Ländern gestiftet und diesen Konflikt dann allmählich geschürt, sodass er sich von einem Land ins nächste ausbreitete. Welche Pläne dahinter sind, die sind völlig offensichtlich. Sie wollen sich durch ihre Macht der Ressourcen dieser Länder bemächtigen und sie für sich nutzbar machen. Wie bereits gesagt, obwohl einige arabische Länder über Reichtum verfügen, halten diese westlichen Mächte sie dennoch unter ihre Kontrolle. Was auch immer ich seit langem vor diesen Menschen, vor Fremden, aber auch vor den eigenen sage, die Ergebnisse davon sehen wir heute ganz deutlich vor uns. Wir müssen stets bedenken, dass die Mächte des Dajjal, also des Antichristen, uns Muslime niemals in Frieden und Ruhe leben sehen wollen. Ihre eigentliche Agenda besteht gerade darin, die muslimische Welt beständig in Unruhe und Chaos zu stürzen. Die Dajjali-Mächte haben stets eine Illusion erzeugt, indem sie den arabischen Ländern, in denen es Ölreichtum oder andere Ressourcen gibt, vormachten, dass wir mit euch Verträge schließen zur Schaffung von Frieden. In Wirklichkeit aber sahen ihre Pläne ganz anders aus, was heute offen zutage getreten ist. Unsere Aufgabe ist es nun, uns heute durch Gebete ganz besonders vor Allah zu verbeugen und intensiv für die muslimische Welt zu beten. Denn das ist derzeit dringend notwendig. Wenn wir den gegenwärtigen Krieg betrachten, der im Nahen Osten stattfindet, sehen wir ganz deutlich, dass die Vereinigten Staaten von Amerika in vielen muslimischen Ländern Militärstützpunkte errichtet haben. Aber wozu? Was ist der Grund dafür? Etwas zum Schutz dieser Länder? Von wem waren diese arabischen Länder denn bedroht? Diese Mächte haben die Gefahren selbst erschaffen und dann die Vorstellung genährt, ihr seid in Gefahr. Deshalb ist es zu eurem Schutz unerlässlich, dass diese Stützpunkte errichtet werden. Und gegen diejenigen, von denen den Muslimen tatsächlich Gefahr drohen könnte, werden sie ihre Macht oder ihre Waffen ohnehin niemals einsetzen. Oder aber sie haben die Muslime davon überzeugt, indem sie sagten, stellt uns Stützpunkte zur Verfügung. Wir werden eure Interessen und eurem Handeln nützen. Dabei bestand ihr wahres Ziel in dieser Region und in diesem Gebiet darin, gegenüber ihren eigenen gegnerischen Mächten eine gefestigte Präsenz aufrechtzuerhalten. Selbst wenn für die arabischen Länder eine Gefahr bestand, so war diese von eben diesen Mächten selbst heraufbeschworen worden.
Andernfalls hätte es unter ihnen keinen Anlass für derartige Gefahren gegeben. Wie dem auch sei, sie haben diese Stützpunkte errichtet, um ihre Vormachtstellung in der Region aufrechtzuerhalten. Sie wollten ihre Dominanz sowohl über die nicht-islamische als auch über die islamische Welt sichern. Der Iran war diesen Leuten schon immer ein Dorn im Auge. Und aufgrund von Glaubensunterschieden waren auch einige muslimische Länder gegen ihn, weil sich diese Mächte dann zunutze machten. Weil die Politiker des Iran gegenüber Israel besonders hart war, hielten sie es für das Sinnvollste, die arabischen Länder auf irgendeine Weise unter Kontrolle zu bringen und dort Stützpunkte zu errichten. Auf diese Weise sollte der Schutz Israels gewährleistet und eine Präsenz etabliert werden, um den Iran einzuschüchtern. Diese Tatsache ist völlig offensichtlich und wir haben auch bereits die Folgen gesehen. Aufgrund dieser Stützpunkte bestand für die arabischen Länder die Gefahr von Angriffen, die letztendlich auch eintraten und ihre Wirtschaft ruinierten. Dort, wo es Ölreichtum oder Tourismus gibt, sind negative Auswirkungen spürbar geworden. Der Nutzen aus dieser Situation fiel ebenfalls diesen Mächten zu und wird dies auch in Zukunft tun. Denn wenn ein Krieg ausbricht und die Wirtschaft leidet, ist es nur logisch, dass die gegnerische Seite zum Gegenangriff übergeht und versucht, die Stützpunkte des anderen zu zerstören. Da sie bereits im Krieg mit dem Iran waren, tat Iran dasselbe, was wir heute beobachten können. Er nahm die amerikanischen Stützpunkte in den arabischen Ländern ins Visier und zerstörte oder beschädigte sie. Erst gestern schrieb ein arabischer Journalist, dass die Araber vorsichtig sein sollten. Denn bei diesen ganzen Angriffen, von denen es heißt, dass es von Iran verübe, könnte es durchaus sein, dass nicht der Iran dahinter steckt, sondern Amerika und Israel sie selbst durchführen. Auch wenn es zuvor Iran gemacht hat, werden sie das nun nutzen und selbst attackieren. Einige Angriffe hat der Iran auch bereits dementiert. Der Journalist schrieb sogar, dass es möglich ist, dass Amerika und Israel sich eines Tages aus diesem Krieg zurückziehen und die muslimische Welt sich weiterhin gegenseitig bekämpft. Genau das möchten sie auch. Also Khalifatul Masih IV. Rahimullah warnte bereits während des Irakkriegs davor, dass sich dieses Unheil nun auf der ganzen Welt ausbreiten könnte. Möge die muslimische Welt dies doch bloß verstehen. Eine Analyse stellt klar, mit dem Irakkrieg wurde auch in anderen muslimischen Ländern der Versuch unternommen, Unruhe zu stiften. Dort wurde Chaos gesät. Und seitdem herrscht auch in weiteren muslimischen Ländern ununterbrochen Unruhe, was heute niemand leugnen kann. Wir sehen in der Welt sogar, dass einige muslimische Länder gegeneinander Krieg führen. Wie ich bereits erwähnte, wurde diese Unruhe von eben jenen westlichen Mächten verbreitet. Oberflächlich betrachtet scheint es keine Aussicht auf ein Ende zu geben, es sei denn durch eine besondere Bestimmung Allahs des Erhabenen. Doch selbst dafür müssen sie unweigerlich Anstrengungen unternehmen. Dafür müssen wir auf jeden Fall auch beten, dass Allah die muslimische Welt vor dieser Unruhe und diesem Unheil bewahrt und schützt. Und die muslimische Welt und die Muslime sollten friedfertig werden und wie Brüder miteinander leben.
Genau das ist ihre islamische Lehre. Und nicht, dass sie sich gegenseitig die Köpfe abschlagen. Dies ist also unsere Aufgabe. Und wir bemühen uns seit langem darum, sowohl den unseren als auch den Fremden ein Bewusstsein dafür zu vermitteln, um sie von Ungerechtigkeit abzuhalten und sie zu warnen. Denn so wie diese Grausamkeit nun von Tag zu Tag zunimmt, hat es den Anschein, dass ein umfassender Weltkrieg bevorsteht. Mehr noch, einigen westlichen Kommentatoren zufolge hat der Weltkrieg bereits begonnen und auch ich vertrete diese Auffassung, dass er schon im Gange ist. Wenn jedoch die muslimische Welt selbst jetzt noch zur Vernunft walten lässt, zur Besinnung kommt, sich vereint und sich zusammenschließt, kann sie immer noch vor dem Unheil des Dajjal bewahrt bleiben. Wenn man einen Blick auf die Welt wirft, erkennt man, dass die Gefahr derzeit enorm groß ist. Wie ich bereits sagte, hat jeder seine eigenen Interessen. Und wenn ein Höchstmaß an Egoismus entsteht, dann denkt der Mensch an nichts anderes mehr, sondern nur noch an sich selbst. Wir müssen also erkennen, wenn das Unheil in der Welt gemindert werden soll, dann wird das nicht allein durch geschehen, dass man sein eigenes Recht einfordert, sondern man wird auch Rechte gewähren müssen. Wenn die muslimische Welt diese Tatsache begreift und ihre Sympathisanten unter den westlichen und großen Mächten klarmacht, dass auch sie zur Schaffung von Frieden auf einige ihrer Rechte verzichten muss. Oder vielmehr, was heißt sie auf Rechte verzichten? Sie selbst rauben doch die Rechte anderer. Man muss ihnen deutlich machen, auch ihr müsst Gerechtigkeit walten lassen, nur dann können wir Frieden in der Welt etablieren. Seit einiger Zeit, wie gesagt, warne ich auch die Menschen, genau diejenigen, die damals über meine Worte sagten, ich würde zu pessimistisch über die Weltlage sprechen. Sie meinten, ich hätte eine negative Sicht auf die Welt, indem ich sagte, sie würden auf einen gefährlichen Konflikt zusteuern. Heute sind es dieselben Menschen, die sagen, dass das, was vor wenigen Jahren noch unmöglich schien, nun möglich geworden ist und diese Kriege begonnen haben. Ihre eigenen Analysten, die in Amerika und in Europa leben, schreiben, dass der Weltkrieg begonnen hat, so wie ich bereits erwähnte, und dass sich dieser auch ausweiten wird. Solange diese Menschen weiterhin versuchen, ihre falschen Interessen durchzusetzen, gibt es nicht die geringste Aussicht darauf, dass sich diese Gefahr verringert. Wenn es zu einem Krieg kommt, erleiden beide Seiten hohe Verluste. Was den derzeitigen Krieg im Nahen Osten angeht, so hat Amerika diesen Krieg nominell mit einem Angriff auf den Iran begonnen. Der Iran hatte jedoch im Vorfeld eine deutliche Warnung ausgesprochen. Sollten sie angegriffen werden, würden sie die arabischen Stützpunkte in den arabischen Ländern angreifen. Stützpunkte, die sie für einen bestimmten Zweck errichtet hatten und diesem Zweck nun auch erfüllen. Das hatte der Iran klar formuliert, dass wir sie angreifen werden. Als der Krieg dann ausbrach, wurde der Iran bombardiert. Seine Städte wurden in Schutt und Asche gelegt. Unschuldige und Kinder wurden getötet. Die Residenz ihres geistlichen Führers wurde angegriffen. Man hat sogar das Leben der meisten seiner Familienmitglieder ausgelöscht. Diese Mächte glaubten und proklamierten, wenn wir dieses Regime stürzen, werden die Iraner ihre Freiheit erlangen. Aber welche Wirkung hatte das? Selbst die wenigen, die zuvor noch gewisse Vorbehalte hatten, haben sich nun auf deren Seite gestellt. Und ihr Führer, sein Name ist Khomeini, er hat nun den Rang des Märtyrertums erlangt, wodurch sein Ansehen innerhalb der Nation nur noch weiter gewachsen ist. Auch seine Kinder wurden getötet. Die gesamte Verwandtschaft wurde attackiert.
Welche Art von Regimewechsel sollte hier geschehen? Sein Respekt und sein Ansehen sind lediglich noch größer geworden. Wie dem auch sei, als Reaktion darauf griff der Iran ebenfalls diese Stützpunkte in den arabischen Ländern an, die Stützpunkte der westlichen Mächte und Amerikas waren. Darüber hinaus gibt es bestimmte Orte wie Ölquellen, bezüglich derer anfingen Amerika zu drohen, dass wenn der Iran dieses oder jenes Ölgebiet in Saudi-Arabien angreift, dann werden wir dies und jenes tun. An einigen Stellen behaupteten sie sogar, ein Angriff habe bereits stattgefunden, deswegen werden wir das nun machen. Daraufhin erklärte der Iran ausdrücklich, dass er weder solche Orte angegriffen habe, noch die Absicht dazu hege. Dies ist eine weitere List, um in den Herzen der Muslime Hass gegen andere Muslime zu sehen. Der Krieg tobt bereits. Und durch solche Aussagen wird lediglich versucht, diesen Hass weiter zu entfachen. Und wie ich vorhin die Aussage eines Journalisten zitiert habe, so sagt er, dass es durchaus möglich sei, dass sie selbst Schaden anrichten und diesen den Iran in die Schuhe schieben. Wie ich bereits erwähnte, muss die muslimische Welt unter solchen Umständen sehr bedachte Schritte unternehmen. Doch wir als Ahmadis sind, obwohl wir mit Schmerz gefüllt sind, machtlos. Wir können nichts anderes tun, als sie zu warnen und für sie zu beten und zu versuchen, ihnen verständlich zu machen, dass das, was geschieht, falsch ist. Wenn die muslimischen Regierungen nun zur Vernunft kämen und nicht nur ihre nationalen Interessen, sondern die Interessen der muslimischen Umma vor Augen halten, in den Vordergrund stellen und sich keinerlei Form von Verrat zu Schulden kommen ließen, könnte immer noch Schlimmeres bis zu einem gewissen Grad abgewendet werden. Was die arabischen Länder im Nahen Osten betrifft, so verfügen sie zwar einige von ihnen über Ölreichtum, doch sie besitzen weder Verteidigungsfähigkeiten, noch entwickelt sich ihre Industrie weiter. Einzig durch Ölreichtum oder an einigen Orten durch die Förderung und Entwicklung des Tourismus kann kein wahrer Fortschritt erzielt werden. Sie sind völlig von der westlichen Welt und den westlichen Mächten abhängig. Wie ich bereits sagte, haben die westlichen Mächte genau diese Schwäche ausgenutzt, um dort ihre Stützpunkte zu errichten. Als dann der Krieg gegen den Iran ausbrach, begann auch der Iran mit Angriffen auf die arabischen Länder. Nein, er hat nicht die arabischen Länder angegriffen, sondern die amerikanischen Stützpunkte. Doch nun wird den Arabern den Eindruck vermittelt, man hat euch angegriffen. Wie offensichtlich ist, hat dieser Krieg nun eine schreckliche Dimension angenommen. Von Seiten des Iran werden Raketen abgefeuert. Um diese abzufangen, haben die Amerikaner zwar ihr Verteidigungssystem aufgebaut, doch Analysten schreiben mittlerweile, dass wenn der Iran eine Rakete für $50.000 abfeuert, werden die Kosten für deren Zerstörung, also durch die Abwehrraketen, sich auf mehrere Millionen Dollar belaufen. Einige Analysten schreiben zwar, dass Amerika dadurch in wirtschaftlicher Hinsicht Schaden erleidet, doch dies ist lediglich eine Mutmaßung. Diese Mächte kalkulieren alles im Voraus und analysieren die Situation gründlich. Sie haben all dies genauestens geplant und ich glaube nicht, dass diese Mächte diesen Verlust jemals selbst ertragen würden. Vielmehr werden sie dieses Geld von jenen arabischen Ländern eintreiben, mit der Begründung, wir verteidigen euch. Einerseits werden ihre Ölquellen stillgelegt, die Inflation steigt und die Ölproduktion sinkt und andererseits werden sie auch diesen finanziellen Schaden kompensieren müssen, wodurch ihre Reserven erheblich schrumpfen oder auch gänzlich aufgebraucht werden. Letztendlich wird die Wirtschaft der arabischen Länder massiven Schaden nehmen, wenngleich auch die westliche Welt oder die Großmächte Schaden erleiden werden. Doch werden doch die Araber am schwersten getroffen werden.
Und diese Tatsache müssen sie nun endlich begreifen. Wir sehen nun, dass der derzeitige amerikanische Präsident lediglich die Politik seiner Vorgängerregierungen in die Praxis umsetzt. Dies ist nicht nur die Politik der heutigen Regierung, sondern es war schon immer ihre Vorgehensweise, sich gewaltsam Ressourcen jener Länder anzueignen, wo immer es ihnen beliebt, und dann unter irgendeinem Vorwand zu versuchen, dies zu rechtfertigen, indem sie behaupten, dies oder jenes sei der Grund. Nun hat der gegenwärtige Vizepräsident Amerikas sich sogar so weit geäußert, dass wenn ein bestimmtes Land sich ihnen nicht anschließt, sie sich gewaltsam an dessen Ressourcen vergreifen werden und es zwingen würden, sich ihnen anzuschließen. Gegen Länder, die sich nicht am Krieg beteiligten, werden Restriktionen und Sanktionen verhängt. Kürzlich bewies der Premierminister von Spanien den Mut und erklärte, dass sie sich an diesem Krieg nicht beteiligen werden und auch ihre Stützpunkte nicht zur Verfügung stellen werden. Daraufhin wurde ihm gedroht, dass Amerika die Handelsbeziehungen zu ihnen abbrechen werde. So werden Länder und Menschen durch Einschüchterung und den Versuch, ihnen auf unlautere Weise Schaden zuzufügen, gezwungen, sich ihnen anzuschließen. In dieser Situation bleibt von der Gerechtigkeit nichts mehr übrig. Und wenn keine Gerechtigkeit mehr existiert, dann folgt die Zerstörung. Und es werden solch gefährliche Konsequenzen entstehen, die wir derzeit erleben. Und es werden noch weitaus gefährlichere und grauenvollere Konsequenzen folgen. Kürzlich hat eine spanische Abgeordnete im Europäischen Parlament, eine Dame, sehr offen erklärt, dass keine Frau jemals durch einen amerikanischen Krieg die Freiheit gewonnen hat. Da sie selbst eine Frau ist, hob sie die Perspektive der Frau hervor. Sie sagte, die Behauptung der Amerikaner, sie würden für die Freiheit der iranischen Frauen kämpfen, sei schlichtweg gelogen. Dadurch würde die iranische Frau niemals Freiheit erlangen. Und noch hat Amerika jemals einen Krieg für die Freiheit der Frau geführt, noch sei es ihnen jemals gelungen, ihnen diese Freiheit zu verschaffen. Diese Zusammenfassung lautet jedenfalls, dass Amerika in diesen Ländern zwar schon immer eine gewisse Vormachtstellung genoss, diese Vorherrschaft nun aber durch die offene Einbindung Israels noch weiter gefestigt wird. Die arabischen und islamischen Länder scheinen nicht zu begreifen, dass wir durch Gewalt, Einschüchterung, unlautbare Methoden und die Listen des Dajjal in eine Lage manövriert werden, in der wir gegen ein anderes unserer muslimischen Länder in den Krieg ziehen. Muslime werden gegen Muslime aufgehetzt. Wie dem auch sei, mittlerweile bilden auch Russland und China ihren eigenen Block. Und es liegt auf der Hand, dass die Blöcke, die sich jetzt formieren, in Zukunft weiter wachsen und sich vergrößern werden. Die islamische Welt wird auch in Zukunft ein Schlachtfeld bleiben, da sie über jene Ressourcen verfügt, die diese Leute an sich reißen wollen. Wenn die Muslime dies doch nur verstehen würden und zur Vernunft kommen würden. Nun behaupten sie, also Amerika und seine Verbündeten, sie hätten den Iran nur deshalb angegriffen, weil er dieses oder jenes beabsichtigt hatte. Und wenn er dies getan hätte, wäre dies und jenes passiert. Er hätte eine Atombombe gebaut oder was auch immer. Das heißt, sie haben allein aufgrund einer Vermutung einen Krieg begonnen. Das unter dem Motto, wenn dies geschehen wäre, hätte jenes passieren können. Das ist eine reine Willkür. Inzwischen haben sogar ihre eigenen westlichen Analysten begonnen zu sagen, dass es nicht so einfach sei, den Iran zu zerstören oder einen Krieg gegen ihn aufzuführen, wie sie geglaubt hatten. Der Iran ist ein sehr großes Land, weitläufiges Land. Sie verfügen über eine gewisse militärische Stärke und dieser Krieg könnte sich auch in die Länge ziehen. Obwohl die Auswirkungen auf die gesamte Weltwirtschaft haben wird, wird die muslimische Welt davon am stärksten betroffen sein.
Doch der allerschlimmste und bedauerlichste daran ist, dass hierbei Muslime das Blut anderer Muslime vergießen. Jedenfalls sollten die Muslime die Strafe Allahs fürchten. Hunderte von Kindern wurden getötet, Hunderte von Unschuldigen wurden ermordet. Wenn man einen Blick auf die westlichen Länder wirft, so beginnen dort Kommunisten bereits zu schreiben, dass wenn ein Angriff in Israel oder in Amerika oder in einem anderen westlichen Land stattfindet und dort einige unserer Kinder getötet werden, sind die Zeitungen voll von Kolumnen und das geht tagelang weiter. Doch hier wurde eine Schule bombardiert und Hunderte von Kindern getötet, ohne dass dort jemand ein Wort darüber verliert. Zuerst hat man in Palästina das getan, nun im Iran. Es scheint, als hätte das Leben eines Muslims in ihren Augen keinerlei Wert. Möge Allah den Muslimen Verstand geben, auf das sie Vernunft walten lassen und sich zusammensetzen, um ihre Probleme zu lösen. Wenn sie beanspruchen, an die Einheit Gottes zu glauben, dann müssen sie versuchen, für die Etablierung der Einheit Gottes sich zu vereinen. Es besteht keinerlei Notwendigkeit, durch bloße Schuldzuweisungen Konflikte zu schüren und zu behaupten, die Spannungen würden aufgrund der Glaubensserien dieser oder jener Gruppe zunehmen. Zwar eskalierten Streitigkeiten auch manchmal tatsächlich deshalb, das ist aber etwas Normales. Die Spannungen unter den Muslimen haben auch darin ihre Ursache, obwohl der Heilige Prophet so bedacht und so voller Mitgefühl war, dass die Gefährten manchmal vor ihm äußerten, eine bestimmte Person sei ein Heuchler, und er entgegnete, solange er das La ilaha spricht, also niemand ist anführungswürdig außer Allah, kann ich ihm nichts tun, und auch ihr sollt ihn nicht als Heuchler bezeichnen. In Kleinigkeiten in Streit zu geraten, bedeutet in Wahrheit nur, sich selbst Schaden zuzufügen. Möge Allah der muslimischen Welt auch in dieser Hinsicht Vernunft verleihen. Sie sollten jetzt zur Einsicht gelangen und sich nicht allein aufgrund von Glaubensunterschieden gegen den Iran wenden. Der Islam ist gekommen, um die Einheit Gottes zu etablieren. Deshalb muss man sich dafür anstrengen. Sie sollten die Großmächte nicht für ihre Götter halten, denn die einzige Macht, die ewig währt, ist die von Allah. Wenn man diese Großmächte für alles hält, dann werden diese Leute nach und nach die gesamte islamische Welt unter ihre Kontrolle bringen und auch diese scheinbar gefestigten Regierungen werden verlieren und verschwinden. Es ist also noch Zeit. Man muss zur Besinnung kommen und sich Gott, dem Erhabenen, zuwenden. Die weltlich gesinnten Menschen haben den Frieden und die Ruhe der Welt und insbesondere der muslimischen Welt zerstört. Sie werden dies auch in naher Zukunft tun. Im Heiligen Koran sagt Allah den Muslimen, وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى أُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. Das bedeutet, wenn zwei Parteien der Gläubigen miteinander streiten, dann stiftet Friede unter ihnen. Wenn aber eine von ihnen sich gegen die andere vergeht, so bekämpft die Partei, die sich verging, bis sie zu Allahs Befehl zurückkehrt. Kehrt sie zurück, dann stiftet Frieden zwischen ihnen nach Gerechtigkeit und handelt billig. Wahrlich, Allah liebt die billig Handelnden. Dies ist also das Konzept, dies ist der Punkt, der zwar für den Weltfrieden unerlässlich ist, doch insbesondere die muslimische Welt sollte danach handeln, da Allah ihnen diese klare Anleitung im Heiligen Koran gegeben hat. Sollten daher den Anforderungen an Gerechtigkeit und Fairness nachkommen. Und auch die Organisation der islamischen Länder sollte hierbei ihre Rolle spielen. Es muss auch deutlich gemacht werden, dass bei Friedensvermittlungen keine persönlichen Interessen im Vordergrund stehen dürfen. Stattdessen muss über das eigentliche Problem entschieden und nach dessen Ursachen gesucht werden. Und die Ursachen sind eben jene, die wir klar vor uns sehen, dass die Dajjal-Mächte uns gegeneinander aufhetzen. Die Vereinten Nationen und ähnliche Organisationen, die gegründet wurden, haben ebenfalls keine positive Rolle gespielt.
Vielmehr beginnen sie nun selbst, diese Leute sich dagegen auszusprechen. Nur wenn wir also fernab von egoistischen Interessen und nationalen Belangen handeln, können wir gerettet werden. Andernfalls werden wir in den Schoß dieser Dajjal-Mächte fallen. Deshalb müssen sich alle muslimischen Länder zusammensetzen und beraten. Ebenso sagt Allah im Heiligen Koran: Innamal mu'minuna ikhwatun faslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Die Gläubigen sind ja Brüder, stiftet drum Frieden zwischen euren Brüdern und nimmt Allah zum Beschützer, auf das euch Barmherzigkeit erwiesen werde. Selbst wenn es unter Muslimen zu Differenzen kommen sollte, wie man es von der Diskrepanz zwischen dem Iran und bestimmten anderen Ländern, auch unter anderen muslimischen Ländern hört, so müssen sie sich in Gedächtnis rufen, dass ihre eigentliche Verbindung aus islamischer Brüderlichkeit und Kameradschaft besteht. Kleine Streitigkeiten dürfen kein Anlass sein, das islamische Bruderschaft zu brechen. Diesem Umstand müssen die muslimischen Länder besonders Beachtung schenken. Andernfalls werden, wie bereits erwähnt, islamfeindliche Mächte daraus Profit schlagen. Arabische Länder sollten auch die Regierung von Iran, dass sie eine friedliche Lösung anstreben. China und einige Länder, darunter auch Pakistan, haben ihre Vermittlung bereits angeboten. Möge die muslimische Welt dies doch begreifen. Möge Allah ihnen Verstand gewähren. Wie dem auch sei, unsere Aufgabe ist es nun, insbesondere für die muslimische Welt und für die Unschuldigen zu beten. Im Monat Ramazan sollten wir nicht nur auf unsere persönlichen Sachen beten, sondern auch für die Umma der Muslime. Möge Allah ihnen Verstand geben, auf dass sie der Welt und ganz besonders in der muslimischen Welt der Frieden herrschen möge. Dass der eine Muslim nicht den anderen tötet. Jene, die sich untereinander bekämpfen, die sich zu Unrecht töten, ziehen durch diese Taten den Zorn Allah auf sich. Solche Menschen werden nicht nur in dieser Welt Verluste erleiden, sondern auch im Jenseits große Verluste leiden. Deswegen sollte man viel Aufmerksamkeit dem widmen und auch dafür insbesondere beten. Möge Allah uns befähigen, im wahren Sinne zu beten. Heute werde ich auch das Totengebet in Abwesenheit verrichten, einiger Verstorbener. Die erste Erwähnung gilt der Gärten Saibzad Damtul Jamil Saiba. Sie war die jüngste Tochter von Hazrat Muslim und die Ehefrau des verstorbenen Nasir Muhammad Sial Sahib. Sie war die Schwiegertochter von Chaudhry Fateh Muhammad Sial Sahib, der hier auch als Missionar tätig war. Sie verstarb kürzlich im Alter von 89 Jahren. Verstorbene war Musir gewesen. Sie war die jüngste Tochter von Hazrat Sayyidah Maryam Begum Saiba, also Tahir, und ebenfalls das jüngste Kind von Hazrat Muslim Anhu. Ihr Nikah vollzog Hazrat Muslim Anhu im Jahr 1955. Da so krank war, hielt er die Nikah-Khutbah liegend im Bett ab und leitete das Gebet. Es waren einige Familienmitglieder zugegen, aber ein Schreiber hat notiert, dass Hazrat Khalifat al-Masih II. Während der gesamten Zeremonie von Anfang bis Ende in einem besonderen spirituellen Zustand versunken war. Und im Jahre 1956 vollzog dann Hazrat Muslim selbst ihre Hochzeit und verabschiedete sie mit Gebeten. Also, sie hat 4 Kinder. Ihr erster Sohn ist Zaid Mustafa, den sie ihrer Schwester Saibzad Diamatul Quyum Saiba zur Adoption gab, die ihn von Kindheit auch aufzog. Eine Tochter, Yasmin Malik, lebt ebenfalls in Kanada. Saadi Ahmed lebt in Rabwa und ist die Ehefrau von Sophie Ahmed, lebt in Rabwa, ist die Ehefrau von Mirza Samad Ahmed, dem Nazir Khidmat Derwishan.
Nazir Muhammad Al-Saib war ein Waqf für Zindagi. Als Muslim Maud das Fazl-e Umar Research initiierte, teilte er ihn dort für die Forschung ein. Als die Forschungsarbeit später eingestellt wurde, gab ihm die Jamaat die Erlaubnis, seiner eigenen Arbeit nachzugehen. Ihre Tochter Sophia schreibt, dass sie sich stets um die Armen kümmerte, und auch andere haben mir geschrieben, dass sie sich um sie sorgte und bemüht war, Bedürftigen immer zu helfen und die Bedürfnisse anderer zu erfüllen. In ihrer Kindheit gab es einige Begebenheiten mit Hazrat Muslim Maud und es existieren auch bestimmte Träume von Hazrat Muslim Maud, in denen sie erwähnt wird. In dieser Hinsicht schwenkt mit ihrer Erwähnung zugleich ein Stück alter Geschichte mit. Ein häusliches Ereignis schilderte sie selbst, welches die Prinzipientreue von Hazrat Muslim Maud zeigt und verdeutlicht, wie sehr er auf die Ehre der Mitarbeiter der Jamaat achtete. Die Schuhe von Hazrat Muslim Maud standen draußen und wurden stets von einem Mitarbeiter geputzt. Sie stellte auch ihre eigenen Schuhe dorthin. Hazrat Muslim Maud brachte die Schuhe mit herein und fragte, wessen Schuhe sind das? Da er offensichtlich wütend war, traute sich zunächst niemand zu sagen. Letztendlich sagte er, okay, sagt, ich werde nichts sagen. Sie war das besondere Schoßkind von Hazrat Muslim Maud, sagte, es sind meine. Hazrat Muslim Maud erwiderte, wenn du sie in Zukunft nicht selbst putzen kannst, dann gib sie mir. Aber lass niemals von einem Jamaati-Mitarbeiter deine Schuhe putzen. Sie war jemand, der Almosen und Spenden gab und sich auch um die Armen sorgte. Ihre Tochter berichtet, dass sie die alten Rechnungsbücher ihrer Mutter durchgesehen hat. Da seien viele Ausgaben ganz klar vermerkt, die regelmäßig für die Unterstützung der Armen getätigt wurden. Als sie 7 Jahre alt war, verstarb ihre Mutter, also Mariam Sahiba. Mit daher, also Muslim Maud schreibt darüber, als wir dem Leichnam der Verstorbenen das Haus von Sheikh Bashir Ahmed erreichten, sah ich das kleine Mädchen Amtul Jamil, die ihr und mein absoluter Liebling war, dass sie erst 7 Jahre alt war, wie sie O Ammi, also O Mutter, schreiend weinte. Ich ging zu dem Kind hier und sagte, Jimmy, also wir nannten sie aus Zuneigung Jimmy, also Muslim Maud fährt fort, er sagte zu ihr, Ummi, also Mutter, ist zu Allah gegangen. Dort wird sie mehr Ruhe finden. Und es war der Wille Allahs, dass sie nun dorthin geht. Schau, der heilige Prophet ist gestorben. Sein ehrenwerter Großvater ist gestorben. War deine Mutter denn größer als sie? Aufhin sagt Muslim Maud, möge der Schatten meines Gottes nicht eine Minute von diesem Kind weichen. Nach meinem Satz hat sie bis heute keinen einzigen Schrei mehr für ihre Mutter ausgestoßen. Als sie diesen Satz hörte, verstummte sie sofort. Am nächsten Tag, als ihre ältere Schwester am nächsten Tag während des Trauergebets vor Schock schrie und ohnmächtig wurde, ging meine kleinere Tochter Jimmy zu meiner jüngsten Ehefrau Mariam Siddiqa hin und sagte zu ihr, Choti Appa, also kleine Schwester, so nannte man sie, Choti Appa, wie dumm ist die Schwester? Aber Jan sagt doch, dass es beim Tod von Ami der Wille Allahs war. Und trotzdem weint sie weiter. Daraufhin sagt also Muslim, oh mein Herr, wird von dir jene Person, deren kleines Kind, das um dein Wohlgefallen über den Tod seiner Mutter nicht getrauert hat, von dir im nächsten Leben nicht vor jedem Kummer bewahren werden? Er betete dann für Hazrat Mariam Sahib, also Ummet Tahir. O mein barmherziger Gott, eine solche Hoffnung in dies zu setzen, ist das Recht deiner Diener, und diese Hoffnung zu erfüllen, steht deiner Majestät zu. Jedenfalls war sie bei den Spendenbeiträgen sehr regelmäßig. Ihr Hissa Jaidat hat sie vollkommen abgeschlossen und pflegte es auch immer sehr. Beim Ableben von Nachbarn pflegte sie es auch in ihren Häusern regelmäßig Essen zu schicken. Besuchern sagte sie stets und hat auch zu mir, hat sie es oft gesagt, bete, dass mein Ende ein gutes sein möge. Ihre Enkelin Nusrat erzählt, dass ihre Großmutter sich schon vor der Gebetszeit vorbereitete, hinsetzte und voller Unruhe auf die Zeit wartete.
Sie verrichtete sehr lange Gebete, hatte sogar eine Liste der Personen erstellt, für die sie beten wollte. Die Enkelin sagt, als ich klein war, erschrak ich manchmal, wenn ich die langen, unnützigen Gebete meiner Großmutter hörte. Aber jedenfalls pflegte sie intensiv für die Menschen zu beten. Hazrat Hadi Ali Sahib schreibt, wie ich bereits anmerkte, sind mit ihr einige alte Erinnerungen und Begebenheiten sowie Träume auch verbunden von Hazrat Musleh Maud. Er berichtet, dass sie ihm erzählte, ich war einmal im Auto mit dem zweiten Khalif unterwegs und saß neben Hazur auf dem Rücksitz. Ich beobachtete, wie Hazrat Musleh Maud immer wieder etwas an seinen Fingern abzählte. Ich fragte ihn, Abbajan, also Papa, was zählen Sie? Hazur antwortete, ich schätze die Anzahl meiner Missionare in allen Ländern der Welt ab und ich benötige auf der ganzen Welt mindestens so viele Hunderttausende Missionare. Erst dann können wir die Welt über den wahren Islam aufklären. Dies offenbart das tiefe Sehen von Hazrat Musleh Maud und einige durch die überlieferten Erzählungen. Es gibt doch einen Traum von Hazrat Musleh Maud, den ich, der er mit mir in Verbindung steht, hier erwähnen möchte. Im Juni 1948. Im Juni befand ich mich in Nasrabad, Sindh. Dort sah ich ein sehr hohes weißes Minarett, das sehr hoch und weiß war in Form des Minarett von Qadian. Auf dem Sims der unteren Etage neben der Tür saß meine Tochter Amtul Jamil und ließ ganz ungezwungen ihre Füße über den Rand des Sims baumeln. In diesem Moment fiel mein Blick aufs Minarett und ich sah, dass aus der Tür der obersten Etage eine riesige Schlange, viele Fuß lang, 1,5 Fuß dick, nein, viele Ellen lang und 1,5 Fuß dick von grüner Farbe ihren Kopf herausstreckte, auf die unteren Etage zukam. Auf diese Weise kam sie auf die untere Etage und glitt hinab. Ich fasse dies kurz zusammen. Die Schilderung ist an sich recht lang. Die Schlange erreichte schließlich die Etage direkt über dem Erdgeschoss und wandte sich dann dem Dach des Erdgeschosses zu. Zu diesem Zeitpunkt sagte Hazrat Musleh Maud, schoss mir der Gedanke durch den Kopf. Amtul Jamil sitzt doch auf diesem Sims in der Nähe der Tür. Nicht, dass die Schlange sich umdreht und sie beißt. Gleichzeitig hatte ich auch Angst, dass wenn das Mädchen sich bewege, sie herunterfallen und sich verletzen könnte. Daraufhin begann ich mit tiefer Inbrunst vor Allah, dem Erhabenen, zu flehen. An diesen Satz erinnere ich mich. Allahumma, das ist der Satz. Aiza li, alil Jamaati al-Ahmadiyyati, walil Ghurabaiha. Unser Herr beschützte sie vor diesem Unheil meinetwillen, um der Jamaat willen und um ihrer Ghuraba willen. Also Musleh Maud merkt an, auf Arabisch bedeutet Ghuraba Reisende, während es auf Urdu Miskin, also Bedürftige, bedeutet. Allah weiß am besten, ob hier die urdusprachige oder arabische Bedeutung Anwendung findet und ob damit auch eine bestimmte Reisende verwiesen wird. Wie dem auch sei, er berichtet, ich betete immer weiter und ich sah, wie Amtul Jamil instinktiv die Gefahr spürte und begann vom Rand des Sims zurückzurutschen. Immer weiter, bis sie sich mehrere Ellen von der Tür entfernt hatte. In diesem Augenblick glitt die Schlange von jener Tür herab und ich wandte sich Jamil zu. Doch da sie nun etwas weiter weg war, verfolgte die Schlange sie nicht, sondern begann sich in Richtung Boden hinzubewegen. Er schreibt, dieser Traum ist offenbar sehr gesegnet für das Mädchen, da er ein Gebet beinhaltet. Wird nicht nur für mich ein Quell der Freude sein, sondern auch für die Jamaat und die Ghuraba nützlich sein. Allah weiß es besser, Wallahu alam. Es gibt noch weitere Träume von Hazrat Musleh Maud, in denen sie erwähnt wird. Möge Allah mit ihr Vergebung und Barmherzigkeit begegnen. Das zweite Totengebet ist von Dr. Rashid Ahmed Khan Saib aus Holland, ein Sohn von Nizamuddin Saib. Er verstarb im Alter von 91 Jahren. Er war durch die Gnade Allahs Musi gewesen. Er hinterlässt 4 Söhne und 4 Töchter. Vater von Dr. Rashid Sahib, also Nizamuddin Saib, war der jüngere Bruder von
Dr. Fatehudin Sahib, dem ehemaligen Amir der Region Sarhad. Durch ihn hielt die Ahmadiyyat Einzug in ihre Familie. 1905 hielt der Feiste Messias eine Ansprache in Ludhiana. Zu jener Zeit ging Fatehudin Sahib noch zur Schule. Die Lehrer der Schule hatten den Schülern strengstens verboten: Geht niemals dorthin, um seine Rede anzuhören. Er ist ein Magier und wird euch in seinem Bann ziehen. Dieser Vorwurf wurde Propheten schon immer gemacht und die Maulvis erhoben ihn auch gegen den feisten Messias. Falls berichtet Fatehudin Sahib, dass er trotzdem hinging, um die Ansprache des feisten Messias zu hören. Allein durch den Anblick des gesegneten Antlitz des feisten Messias gewann er schon in jungen Jahren die tiefe Überzeugung, dass er wahrhaftig ist. So legte er nach seinem Bildungsabschluss im Jahr 1914 in der Zeit von Hazrat Khalifat al-Masih I. das Bert ab. Der verstorbene Rashid Sahib war von Natur aus ein sehr rechtschaffener Mensch. Er war gutmütig, gottesfürchtig, pflegte die Verwandtschaftsbande, auch wenn er sich dafür selbst Unannehmlichkeiten bereiten musste. Er war ein sehr großer Geliebter des Khilafat und war immer bereit für jedes Opfer. Unterstützung von armen Menschen. Er tat dies auch oft, ohne anderen davon zu erzählen. Er war überaus furchtlos, auch mutig. Für viele Neukonvertierte, gegen die von Gegnern falsche Gerichtsverfahren angeschossen wurden, leistete er Bürgschaft. Er war auch Mitglied der Furqan Force, hatte zudem auch das Glück, dass er, also sein Schwiegervater, Abbas Khan Sahib und sein Bruder Abbas Sahib, der zweite Khalif im Rahmen von Waqf-e-Jadid in verschiedene Gebiete der Grenzprovinz Sarhad entsandt wurde, mit der Aufgabe, den Kontakt zu alten Ahmadi-Familien wiederherzustellen und die Tabligh-Arbeit zu betreiben. So tat er dies auch mit großer Freude. Er hegte große Freude am Tabligh. Er hat einem Freund Daulat Khan Sahib auch Tabligh gemacht, der auch das Bert ablegte. Daraufhin begann auch ein Gerichtsverfahren, auch auf ihn. Er wurde auch verhaftet. Für die Bürgschaft wurde von niemandem was akzeptiert. Da machte sich Rashid Sahib selbst zusammen mit seinem Schwiegersohn auf den Weg dorthin. Dort gab es einen Aufmarsch von 5000 Maulvis, die anfingen, sie mit Steinen zu bewerfen. Sein Schwiegersohn wurde von einem Stein am Kopf getroffen, stürzte zu Boden und wurde dann auch geschlagen, bis er schließlich an Ort und Stelle den Märtyrertod fand. Die Polizei handelt ganz nach der Vorgehensweise dieser Teufel. Die behaupten, wir erlangen dadurch spirituelle Belohnung. Auch die Polizei begann auf den Leichnam einzutreten mit den Worten: Auch wir wollen diese Belohnung verdienen. Jedenfalls schlugen sie auch Rashid Khan Sahib zusammen und brachen ihm beinahe jeden Knochen am Leib. Er war sehr verletzlich, aber seine Verletzungen auch später noch gesehen am Gesicht etc. Die Narben in seinem Gesicht waren immer zu sehen. Die Arme waren auch verdreht und Narben im Gesicht waren zu sehen. Doch Allah rettete ihn. Man hat ihn so lange geschlagen, bis man ihn für tot hielt und ihn liegen ließ. Später brachte die Polizei ihn fort im Glauben, es sei eine Leiche. Als sie sich in der Nähe des Krankenhauses befanden, sagte er: Ich lebe noch, bringt mich an diesen bestimmten Ort. Als die Ärzte ihn untersuchten, waren auch sie erstaunt, wie er überhaupt noch am Leben sein konnte. Allah hatte es bestimmt, ihn am Leben zu halten. Danach lebte er noch mehr als 30 Jahre lang. Trotz der Verletzungen blieb er überaus aktiv. Jedenfalls bat er die Polizei, ihn nach Peshawar zu bringen. Die dortige Polizei war feindselig, sodass der Transport schwierig war. Doch in solcher Situation erweist sich ein Umstand als vorteilhaft für einige Menschen. Wenn man der Polizei Geld gibt, dann liegt es durch das Problem. Sagten, was ihr auch immer von mir wollt, nimmt das, bringt mich irgendwie dorthin. Der Afsar stimmte dem zu und brachte nach Peshawar, dann nach Rabwa. Dort wurde er behandelt und durch die Gnade Allahs erhielt er ein neues Leben. Er sollte
in die Leichenhalle gebracht werden, doch Allah ließ ihn dadurch noch volle 30 Jahre am Leben. Das ist überaus aktiv. Er lebte auch in Holland, war dort für die Jamaat tätig. Im Jahr 1974 hatten die Feinde eine Pistole gezogen, auf ihn gerichtet, und trotzdem sagte er zu den Maulvis, also die Maulvis sagten, sprich die Kalma. Wer denn Muslim? Er antwortete, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sprich bereits. Genau darauf beruht mein Glaube. Wie soll ich denn noch ein Muslim werden? Wir entgegneten, nein, du musst Mirza beschimpfen. Er sagte, ich werde ihn niemals beschimpfen, das hat mit dem Islam nichts zu tun. Ich rezitiere das Durud Sharif und folge den Lehren des heiligen Propheten zusammen. Ich kann mich nicht zu solchen Taten hinreißen lassen. Dann erzählte er, ich berichtete ihnen von dem Vorfall eines Gefährten in der Schlacht von Uhud, als sich das Gerücht verbreitete, der heilige Prophet sei als Märtyrer gefallen. Jener Gefährte hatte gesagt, zwischen mir und dem Paradies steht nichts weiter als eine Dattel. Er warf diese Dattel beiseite, stürmte allein auf den Feind los und sein Körper wurde in Stücke geschlagen. Diesen Vorfall berichtete ich ihnen und sagte, zwischen mir und euch steht nicht einmal eine Dattel, nicht mal ein Hauch von Luft, denn ihr habt die Waffe bereits auf meine Brust gerichtet. Drückt einfach ab und macht mich zum Märtyrer. Aber das, was ihr verlangt, nämlich den verheißenen Messias zu beschimpfen, das werde ich niemals tun. So legte er ein Zeugnis von enormer Tapferkeit ab. Möge Allah ihm mit Vergebung, Barmherzigkeit begegnen und seinen Rang erhöhen und seinen Kindern ermöglichen, diese Tugenden aufrechtzuerhalten. Der dritte Todesfall, den ich erwähnen möchte, ist von Zainab Bibi Sahiba, Ehefrau des verstorbenen Bashir Ahmed Khan Sahib, dem ehemaligen Präsidenten der Jamaat, Imam der Moschee in Chak 275, Kartarpur, verstarb im Alter von 85 Jahren. Sie war durch die Gnade Allahs Musi und ihr Vater Ali Muhammad Sahib dient als Bediensteter der Darul Zikr Moschee in Faisalabad. Sie war eine sehr fromme Frau, die sehr viel betete, das Sajid-Gebet sowie die Pflichtgebete, den Heiligen Koran rezitierte und außerordentlich gastfreundlich auch war. Mit tiefe und aufrichtige Verbundenheit zum Khilafat. Sie stand auch den Armen helfend zur Seite. Die Freitagsansprache hörte sie stets mit großer Sorgfalt. Und rief sogar die anderen Familienmitglieder herbei, um sie gemeinsam anzuhören. Sie hinterlässt 3 Söhne und 4 Töchter, mehrere ihrer Enkel und Enkelinnen, den Waqf Zindagi. Ihr Sohn, Tahir Ahmed Safi Sab, dient als Missionar in Lusaka, Sambia. Sie war dort. Nein, so sagt ihre Tochter, Ahmad Rashid Sahiba, ist die Ehefrau eines Missionars in Lusaka. Sie befindet sich derzeit dort und war auch in Lusaka, als ihre Mutter verstarb, weshalb diese Tochter nicht an der Beisetzung ihrer Mutter teilnehmen konnte und den Trauzug nicht sehen konnte. Möge Allah, der Erhabene, auch ihr Standhaftigkeit und Trost verleihen und der Verstorbenen mit Vergebung und Barmherzigkeit begegnen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر